Wisst ihr, was das ist? Schreibt's gerne in die Kommentare. Ich weiß es nicht. Hier kommen wir zur Grillstelle. Und da ist der große Lagerfeuerplatz. Ein weiterer Kritikpunkt waren die Duschen, die werden wir jetzt mal testen. A, soll das Wasser doch nicht so lange halt wie angewendet gehen. B, ist der Wasserdruck wohl gering. Das testen wir jetzt mal aus. Hier steht schon wieder 300.